Scheiße, Scheiße, Scheiße! Tja, Kurt, nur lauf, lauf! So, und ich mit dem Wasserheilm. So, unnötiges Pannen bitte einstellen. So, okay, na. Boah, ich seh die Ampel geworden, Scheiße. Sorry, aber du hast dich vor mir gedreht. Sorry, aber du hast dich vor mir gedreht. Sorry, aber du hast dich vor mir gedreht. Keine Ahnung, du warst Ghost. Ja, dringend dich mal, du. Ja, Kurt, sorry für den kleinen Kürzer, aber da war irgendwie ein dunkles Auto da, auf einmal neben mir. Und ich fand da nicht vorbei auf die Tour, wo ich gehen wollte. Da hat eben noch was geraucht. Ja, das ist mir grad scheißegal. Wer's grad nicht gesehen hat, ich bin so slow. Ja, warum ist die geflogen? Weiß ich nicht, äh, Netzwerksfehler. Ja, ja, ja. Ich muss wegen der Sache in der ersten Kurve beinniere Sachen in der ersten Kurve, was schraffbar absieht. Entschuldigung, Frisuri, war keine Ablesung, ich hab mich da, der ist bisher vergremst. Aber der Volltank geht mir immer noch voll auf den Sack. Der Volltank geht mir noch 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 auf den Sack.